Harriet, Ricky, David. Ich habe etwas anzukündigen. Wir müssen den Gürtel langsam enger schnallen. Wir dürfen das Dienstmädchen doch behalten, oder, Papa? Oh, sicher. Esst ruhig weiter Hundefutter in völliger Verkennung der Probleme der Welt. Aber von jetzt an wird hier jeder einzelne Nickel gespart. Al, du hast noch gar nichts gesagt zu dem Baby. Tut mir leid. Such dir einen Job! Jedenfalls dürfen Beschäftigte des Einkaufszentrums nicht mehr umsonst im Parkhaus parken. Ich parke jetzt auf der Straße, 2 Blocks entfernt. Und dort hat die Stadt dankenswerterweise dafür gesorgt, dass neue Parkuhren aufgestellt werden. Tja, die dachten sich wohl, dass kostenloses Parken und in einem Schuhgeschäft arbeiten zu viel Neid hervorrufen würde. Oh je, ich hatte das Gefühl, eine erinnert ihr euch noch, als Rede kommt. Erinnert ihr euch noch, als man auf den Straßen umsonst parken konnte? Bin ich eigentlich der Einzige, der spürt, dass uns langsam aber sicher unsere Freiheit weggenommen wird? Die Freiheit zu parken. Die Freiheit, sich nicht anschnallen zu müssen. Die Freiheit, einen kaputten Auspuff haben zu dürfen. Damals wusste man, dass jemand kommt, weil schwarzer Rauch aus dem Auspuff seines amerikanischen Autos stieg. Und weil man Bierdosen und Pommes-Schachteln aus den Fenstern warf. Wie soll man denn heutzutage noch Spaß haben? Indem man bei seiner Familie ist? Ich weine um dieses Land.